Schweizer Clips sind immer das Geilste, was es gibt, oder, habe ich gehört. Darum jetzt heute Französisch, Schweizer Twitch Highlight. Yalla, let's go. Ich liebe so Highlights. Komm, yalla, rein da. Immer bei den Bildern stoppen. Digga! Ich mit Glatze, sag ehrlich. Ich sehe halt einfach aus wie mein Bär, Bro. Mein Bär hat auch eine Glatze. Digga, ich sehe echt immer genau gleich aus. Mara hier auch ganz geil mit dem Schnauz, auf Adrian angelehnt. Und Sandu 1K. Oh, nein. Wenn's Grossmami bei FaceTime anruft. Hallo? Hallo? Einen Tigertest machen. Oh man, Bro. Fokus, super, ja. Oh, nice voice. Hure geil, nur auf einem Ohr hure leise Sandu, perfekt. Was ist im schrägsten passiert, wo du je gesehen hast? Also ich habe noch nie einen Partner geschaut. Natürlich kann ich somit die Frage nicht beantworten. Oh nein, Mann. Also hier, ja, Grisha. Guter Witz, Bro. Da? So that was a fucking lie. That was a fucking lie, ja. Ah, nee, das ist auch nochmal lustig, wenn man eigentlich sieht, was dort ist. Ey, hallo, ciao, ey, ja. Oh man. Zu Risiken und Nebenwirkungen lesen Sie die Packungsbeilage und fragen Sie Ihren Arzt oder Apotheker. Beide offene Ohren gewesen. Yes. Beide offene Ohren gewesen. Ah, ja. Real. Aber in. Wieso ist es so laut? Hallo, Elia! Was, Elia? Miguel! Miguel. Miguel! Wieso sagt der instinktiv Elia? Wenn der Schweizer YouTube-Fail besser ist als der deutsche, perfekt. Ja, das ist halt echt Schweizer YouTube-Szene, gell? Wieso sagt der instinktiv Elia, Mann? Wenn ich meinem Grossvater das Game erkläre. Das ist so ein Boomer, Bro, wirklich. Grisha ist einfach der Bibi Boomer. Kugelschwein. Nein, wie heisst es? Kugelpanzer Rollmops. Kugelpanzer Rollmops. Chat ist by the way nicht eingeblendet, holy shit, tut mir leid. Warte, muss ich da einmal schauen, muss ich da einmal schauen. Digga hat einfach nicht mehr gewusst, wie das heisst. Kugelschwein. Nein, wie heisst es? Kugelpanzer Rollmops. I film only myself. Okay, you like what's the idea of your channel? Milo, Mann. Aber warum? Jetzt mal ehrlich, warum spricht Monte Französisch. Französisch in der Schweiz, Digga? Oh, Bro. 11-jährige Kinder auf dem Pausenplatz. Bro, what the fuck? Aber sagt ehrlich, würde dem 11-jährigen Gil schon einer schallern, oder? Ey, ich könnte mich So wirklich schlecht! nicht. Also mach das. So, aber ich glaube nicht, dass irgendjemand ihr Fachbetrieb. Oh mein Gott, er mich erschreckt. Hä? Moin, bin der Ben. Aber hä, wie ist jetzt das Jumpscare hier gekommen? Betrieb. Oh mein Gott, er mich erschreckt. Holy Ja, gestern gespielt, der Alert hat mich erschreckt. Aha. shit. Körper knackig am. Ich hasse knackige Menschen. Also, Die Mara hat etwas gegen mich. Wow, ich wusste, Chat, der Elia, der ist besonders. Woo, Baby! Ja, okay, komm. Ich hasse Menschen, Mara hasst knackige Menschen, a.k.a. Elia Rohrbach. wo ihre Finger knacken. Man. Of Switzerland! Knackiger Boy EFZ, oh ja, Boy. Oh ja, man! Danny hat einen kleinen Schniedel. Nee, Er ist Bro. wieder in meinem Mund. Danny hat einen kleinen Schniedel. Er ist wieder. In mein Mund. Ma, Normie Emotes hier. Ja, ich muss die Emotes rein tun, Mann. Guitar Time. Kopf, da. Zusammen glätten, das Glätteisen vornehmen und dann mache ich dein T-Shirt wieder gerade, hä? Der auslaufen. Da. Maela, wirklich, wenn du mit Maela normal zu tun hast, er hat immer Resident Sleeper, dann im Stream das. Ist Münster im Chat, ich bin Künstler und fett. Ich fick deine Mutter oben im Bett, ja. Dieser Freestyle ist hart geil, ja. Ich bin ein nicer Dude. Du sagst Bielefeld, ich sag Bielefeld. Ich spiele mit vielem Geld, denn ich bin rich und ich hab Money. Zu Hause bei meiner Mami. Meine Mami, die hat große Titten. Nein, das kann ich nicht sagen. Ich hab sie geritten. Fuck, was ist Digga. das für ein Freestyle? Nicht Digga. geil. Das ist so. Sweet Home Alabama Shit. Ja, Sweet Home Alabama Spit. Bro, was läuft mit Matti? Digga, was? Nein, das kann ich nicht sagen. Ich hab sie geritten. Fuck, was ist das für ein Freestyle? Nicht geil. Das ist so. Sweet Home Alabama Shit. Digga, what the fuck? Aber ja, ey, unabhängig von dem, ich, sehr, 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 reden, sehr amüsantes Video. Merci vielmals. Sehr, sehr nice. Sehr, sehr schlong. Da muss man natürlich auch noch hier diesen ein Like da lassen. Nur so kommt's gut.